Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von «Ich frag Basel». Heute schauen wir, ob die Leute immer noch nicht wissen, ob Unfruchtbarkeit erblich ist, wie viele Präsidenten wir haben, und ja, fangen wir an. Nach was schmeckt Rivella rot? Ja, nach bitter, ja. Sind Hühner mehr Vögel oder Tiere? Vögel. Denkst du, Unfruchtbarkeit ist erblich? Ja, Wieso denn? Das hatten wir im Bio. Hast du schon mal jemandem einen Fuß ins Gesicht geschlagen? Ja. Was ist dein Lieblingsfilm? Nein, ich habe jetzt so gerade nicht wirklich einen Lieblingsfilm. Ist Unfruchtbarkeit erblich? Ja. Hast du ganz kurz Zeit für ein kleines Interview? Nein, merci. Wieso nicht? Keine Lust. Keine Zeit oder keine Lust? Keine Lust. Wieso nicht? Jeder zweite fragt das. Arrogant ein bisschen. Was ist dein Lieblingsfilm? Hör doch auf damit. Sind Hühner eher Vögel oder Tiere? Hier. Mehr Tiere als Vogel. Ja. Hast du schon mal jemandem einen Fuß ins Gesicht geschlagen? Ja. Hast du kurz Zeit für ein Interview? Ja. Ja? Wieso lachst du so? Stucki, oder? Sind Hühner mehr Vögel oder Tiere? Ist zum Essen da. Heißen Teigwaren Teigwaren, weil sie vorher Teig waren? Ja. Hast du schon mal jemandem einen Fuß ins Gesicht geschlagen? Ja. Ab und zu mal? Ja. Kiffst du? Nein. Ab und zu mal? Nein. Ist ein Huhn mehr Tier oder Vogel? Vogel? Was ist dein Lieblingsfilm? Jurassic Park. Wieso feiern wir Weihnachten? Aha, weil Christus auf die Welt gekommen ist. Wie alt bist du? 14. In Monaten? Keine Ahnung. 12 von 14, ist das so schwierig? Ja. Ja, wieso, welche Klasse bist Also jetzt komme ich 9. du? 9. Und 12 von 14 ist noch sehr schwierig. Ja. Okay. Hast du mal jemandem einen Fuß ins Gesicht geschlagen? Nein. Wie viele Bundesräte hat die Schweiz? 30? Etwa, es sind 32. Hast du mal jemandem einen Fuß ins Gesicht geschlagen? Nein. Nicht? Ja, wegen Pokémon jetzt. Nein, einfach so. Ja. Wie viel Liter Wasser passen in eine halb Liter Flasche? Eineinhalb. Wenn meine Mutter Unfruchtbarkeit hat, könnte ich das auch haben. Ja. Ja. Weil ja.